Der User namens Schlominus würde gerne wissen, warum Sie die ÖVP nicht deutlich härter angreifen, wo ja in dem Bereich er oder Sie Ihr größtes Fehlerpotenzial vermutet. Also die ÖVP ist ein Mitbewerber. Wir greifen sie immer wieder sehr hart an. Also zum Beispiel Gewerbeordnung, da waren es die größten Blockierer im Juni. Da haben wir eigentlich einen Doppelpass spielen müssen mit der SPÖ, damit wir in der Gewerbeordnung die Blockadehaltung der Wirtschaftskammer und der ÖVP noch ein bisschen aufweichen. Zum Beispiel Bildungsreform. Da war die ÖVP, die waren es die größten Bremser, weil sie, muss man sich vorstellen, die Landeshauptleute zu Chefs der neuen Landesbildungsbehörden machen. Ja, die Landeshauptleute, die stehen nicht im Klassenzimmer mit dem Schulbuch. Die wollen diese Funktion nur, damit sie Direktorenposten beeinflussen können, Lehrerzuteilungen beeinflussen können, damit sie ihre Freundalwirtschaft weiter vorantreiben können. Ich habe der ÖVP gesagt, das ist letztklassig. Die SPÖ wäre bereit gewesen, das zu ändern. Die ÖVP hat gesagt, hinter vorgehaltener Hand haben sie zugegeben, unsere Landeshauptleute wünschen sich das. Es interessiert mich nicht, was die schwarzen Landeshauptleute wollen. Auch das Mauern zum Beispiel bei der Transparenzdatenbank. Da sind die schwarzen Landesfürsten besonders elend, Fürsten der Finsternis. Und da nutze ich auch jede Gelegenheit, sie zu kritisieren. Die Brölls dieser Welt oder jetzt Michael Leitners. Ich sage immer, aber ist mir egal, welche Farbe. Ich sage es auch dem Häupl, bitte klagt's mich. Ihr betreibt Muster struktureller Korruption. Weil ihr wollt das alles im Dunkeln halten. Doppeldreifach Förderungen. Das Gesetz gilt seit über drei Jahren und ihr befolgt es nicht. Ihr wollt die Förderungen, die Milliarden von unserem Steuergeld im Dunkeln vergeben, damit ihr eure Freunde anfüttern könnt. Ich halte das für unerhört. Rot-Schwarz ist mir egal, aber die schwarzen Brüder sind da alle mit dabei und deswegen werden wir denen auf die Finger klopfen. Da sind wir hemmungslos.